Nimmt er auf. Nichts mehr angreifen. Passt. Er nimmt auf. Gut. Das müssen wir jetzt nochmal kalibrieren. Das müssen wir jetzt nochmal machen, wenn wir natürlich neu anstecken. Bis mir den Wasser mag. Yes. Und ich muss erst nochmal die Fernbedienung. Also das ist komisch. Früher hat er was anderes angezeigt, nämlich einfach ein anderes Symbol und das ist ein pulsierender roter Punkt links oben und unten. Aha, Das klingt aber wie Aufnahme, das passt. Hallo? Siehst du mich? Ja. Ja. Wir machen jetzt die Kalibration mit einer Baumarkt-Wasserwaage, bitte, gell? Bitte schön. Ja. Das ist Lux Tools. Du sagst mir, was das heißt? Ich hab's. Passt. Können wir hinstellen. So, jetzt haben wir alles bis auf ein Feature noch, Erik. Das mit dem Fliegen haben wir noch nicht. Schau mal. Irgendwas hat sich nämlich bei der Kamera schon bewegt vorher. Ja, musst du mal sein. Ja, passt. Ja, Das ist was? bewegt die Kamera schon. Achtung, ich starte jetzt. Ja? Also die schauen wollen, Ja. können jetzt daherkommen. Das nachher Ich bin da, du kannst stehen einfach. Du gehst einfach da nach hinten und überfrage mich nach der Cloud ist weg.
super. Sehr gut. Seit wir einer Runde fliegen, ist hilft nicht. Ja, warte, ich mach da noch. Also, ich bin jetzt nicht belegt. Das habe ich da, das kann ich da abziehen, gell? Das ist ein scheiß Stecker, darf ich dir das zum Halten geben? Also du hast dir die Tasche auch zum Verpacken, gell? Welcher ist denn der böse? Das ist der böse auf jeden Fall. So, nicht einfach den Strom abziehen, sonst wird das wahrscheinlich mit der Aufnahme nichts. Wenn wir das da aushängen, wo habe ich das eingehängt? Das ist ja interessant, wie ich das gemacht habe. Das war eher sau, auf die Stangen eingehängt. So. Wieso tut es denn jetzt gar nichts mehr? Also weil der keinen Strom hat. Also, wäre eigentlich wurscht. Ich darf ja den Servus drehen. So, wie glaube stoppe ich die Aufnahme?